Abend. É grande prazer estar nesta cidade. Es ist für mich eine große Freude, hier in dieser Stadt zu sein. Especialmente para abordar tema tão significativo para nosso raciocínio. Ganz besonders, weil wir über ein Thema sprechen werden, der für unser Nachdenken eine sehr große Bedeutung hat. E para nos situarmos bem, Damit wir so einen guten Eingang dazu finden, faremos estudo histórico, mesmo que brevemente. befassen wir uns ein bisschen, also in Kürze, mit der Geschichte. O século XVI é muito significativo para a cultura da humanidade. Das 16. Jahrhundert ist ein Jahrhundert, das sehr bedeutend ist für die Kultur der Menschheit. Porque os cientistas perceberam que a religião dominante não era portadora da verdade. Denn Wissenschaftler haben festgestellt, dass die herrschende Religion nicht die Träger der Wahrheit ist. As conquistas do pensamento ultrapassavam as revelações. Und alle diese Gedanken, die damals einfach bekannt wurden, die standen über allen Illusionen. É o século dos grandes cientistas Hobbes, Gassendi, Locke. Es ist das Jahrhundert der großen Wissenschaftler Hobbes, Gassendi, Locke, de Lord Bacon, Lord Bacon e especialmente de Johann Kepler, und ganz besonders von Johann Kepler, Nikolaus Copérnico, Galileo, que conseguiram demonstrar que a Bíblia não tinha razão. Sie haben bewiesen, dass die Bibel nicht die Wahrheit sagte. Apesar da perseguição religiosa, Und trotz der religiösen Verfolgung eles assinalaram a história de modo muito significativo. haben sie die Geschichte der Menschheit also auf eine sehr bedeutende Art und Weise geprägt. E para que houvesse o progresso, separaram ciência da religião. Und damit der Fortschritt überhaupt stattfinden konnte, hat man Religion von der Wissenschaft getrennt. Resolveram adotar o pensamento do atomismo grego, Sie haben sich für den griechischen Atomismus entschieden, através do qual toda organização material é resultado de 3 elementos. und sie sagten, dass die ganze materielle Organisation zuständig ist, also aus 3 Elementen besteht. Os átomos, o vácuo e o movimento. Das heißt, die Atome, das Vakuum und die Bewegungen. Para esses cientistas, Für diese Wissenschaft, quando qualquer dos elementos não funcionava, wenn diese Elemente nicht funktionierte, vinha o aniquilamento, a destruição. dann kam dann die Auflösung, die Zerstörung. É, portanto, um momento muito significativo. Deshalb ist dieser Augenblick sehr bedeutend. Mas no mesmo período viveu Blaise Pascal, Zur gleichen Zeit hat aber Blaise Pascal gelebt. religioso católico, Er war ein katholischer Religion, also ein katholischer Priester. e se tornará dos pais da matemática moderna. Und er wird also der Vater der modernen Mathematik genannt werden. Fazendo uma análise dos acontecimentos, Und wenn man alle diese Geschehnisse anschaut, Pascal elaborou pensamento, Pascal hat einen Gedanken erschaffen, no qual ele diz: und mit diesem Gedanken sprach er Folgendes aus. a humanidade acaba de descobrir a idade da geometria, Also die Menschheit hat soeben das Zeitalter der Geometrie entdeckt, da razão e da lógica. des Verstandes und der Logik. Mas não pode abandonar o espírito da gentileza, Sollte aber den Geist der Freundlichkeit nicht einfach verlassen. porque se por acaso somente o lado da lógica evoluir, Denn sollte nur die Seite, also nur die Logik fortschreiten, a humanidade será devorada pela própria humanidade. dann würde die Menschheit von der eigenen Menschheit zerfleischt. É necessário que haja razão Es ist notwendig, dass der Verstand, e que haja gentileza, dass es aber auch die Freundlichkeit gibt, para que aconteça l'esprit de cœur, o espírito do coração. damit daraus der Prix de Cœur oder der Geist des Herzens entstehen kann. Mas a evolução do pensamento materialista foi muito rápida. Aber die Evolution des materialistischen Gedankenguts ist sehr schnell geschehen. E no século XVIII, Und im 18. a Jahrhundert Revolução Francesa
hat die französische Revolution tomou como base o pensamento materialista. hat sich auf das materialistische Gedankengut gestützt. No dia 23 de novembro de 1792, na Catedral de Notre Dame, Und am 23. November 1872 in der Kathedrale von Notre Dame entusiasta gritou para a multidão: hat ein sehr begeisterter Mann in die Menge geschrien. ciência e razão, eis os meus deuses. Also Wissenschaft und Verstand, das sind meine Götter. E o movimento revolucionário procurou destruir a presença de Deus no solo da França. Und diese revolutionäre Bewegung hat versucht, Gott auf dem französischen Boden zu zerstören. Todas as ruas que tinham nomes de santos Alle Straßen, die also einen heiligen Namen trugen, foram substituídos esses nomes, wurden ersetzt. porque a França não necessitava de Deus. Das heißt, die Namen der Straßen wurden ersetzt, weil Frankreich keinen Gott brauchte. No entanto, no começo do século XIX, Aber Anfangs 19. Jahrhundert haverá uma mudança total. gibt es eine vollständige, also eine Veränderung, die total sein wird. Porque Napoleão Bonaparte, para se tornar imperador dos franceses, Denn Napoleon Bonaparte, der Kaiser der Franzosen zu werden, firmou uma concordata com o Vaticano, hat mit dem Vatikan ein Konkordat unterschrieben trazendo a religião de volta ao solo francês. und damit hat die Religion wieder auf französischen Boden zurückgebracht. E mais tarde, numa entrevista que ele deu a La Place, Später dann hat Napoleon mit Laplace gesprochen teve a ocasião de lhe dizer: und der Kaiser hat diesem Schriftsteller dann gesagt: eu li o livro do senhor a respeito da teoria das origens. Ich habe Ihr Buch über die Theorie der Ursache, der Ursprünge gelesen. É livro muito volumoso. Es ist ein sehr dickes Buch. E notei que o senhor não fala o nome de Deus nenhuma vez. Und es ist mir aufgefallen, dass Sie den Namen, also Gott, nie und nirgends erwähnen. Laplace respondeu: Und Laplace gab ihm zur Antwort Senhor, eu não necessitei dessa hipótese. und sagte: Herr, ich brauchte dies nicht. Podia dizer-se que era a vitória do materialismo. Man könnte also auch sagen, dass das der Sieg des Materialismus ist. No dia 31 de março de 1848, 31. März 1848, no coração de Londres, das war im Herzen London, na Sociedade Dialética, in der Dialektische Gesellschaft, Karl Marx apresentou seu manifesto comunista. hat Karl Marx sein kommunistisches Manifest vorgezeigt. E nesse momento ele disse que a religião era o ópio das massas. Und zu dem Zeitpunkt hat eben ausgesprochen, dass die Religion das Opium der Menge sei. Ele não era um filósofo, War kein Philosoph, era um economista. war ein Ökonom, Mas ele tinha razão. aber hatte doch recht gehabt. Porque as religiões pediam aos operários, ao povo e aos trabalhadores Denn die Religion forderte von Arbeitern und von den Menschen, que fossem humildes e se submetessem aos patrões. dass sie also bescheiden, also demütig sein und dass sie sich ihren Chefs unterordnen sollten. Porque quando morressem, iam diretamente para o céu. Denn wenn sie das taten, würden sie dann bei ihrem Tod direkt in den Himmel E gehen. os patrões iriam para o inferno. Und die Unternehmen oder die Bosse würden dann in die Hölle gehen. Mas a realidade era outra. Aber die Realität war etwas ganz anderes. Porque quando os ricos morriam e morrem, Denn wenn reiche Menschen starben und auch heute noch sterben, eles são levados para a missa do corpo presente. werden sie also zu dem... Uma missa celebrada com o corpo. Werden sie also dann zu einer Messe geführt, wo dann der Leichnam da aufgebahrt wird. A missa do terceiro dia. Das ist ja diese Messe des A missa do dritten mês. Tages oder des Monats. E nessa oportunidade, eles são perdoados de todos os pecados. Und bei diesen Gelegenheiten werden alle die Sünden der reichen Menschen vergeben. E como os pobres não podem pagar a missa, Und arme Leute haben ja das Geld nicht, um diese Messen zu bezahlen. estamos diante realmente de uma farsa. Stehen wir eben schon von etwas so wie ein Betrug. Nasce aí então o materialismo dialético. Und daraus entsteht der dialektische Materialismus. Mas o que é mais curioso
Aber was noch sehr seltsamer ist, é que nessa mesma noite, ist, dass in dieser selben Nacht do outro lado do Oceano Atlântico, auf der anderen Seite des Atlantischen Ozeans, numa aldeia de Nova York, das ist in einem Dorf in New York, fenômenos muito curiosos batem nas paredes. gibt es also ganz spezielle, also besondere Geräusche werden festgestellt, E duas Geräusche an der Wand. meninas, Und zwei Mädchen, Margarida e Catarina Fox, das Margarit und Katharina Fox, começam a comunicar-se com esses sons. beginnen sich mit diesem Kopf, pardon, jetzt habe ich den Faden. Klopfzeichen zu unterhalten. No dia seguinte, Und am nächsten Tag a cidadezinha tomou conhecimento dos fenômenos de Hydelsby. hat dann auch die Stadt von diesen Phänomenen von Heidelberg Kenntnis genommen. Através daqueles sinais, Durch diese Klopfzeichen a pessoa ia dizendo o alfabeto, hat die Person dann das Alphabet zitiert. e havia sinal para cada letra. Und das heißt, jede Buchstabe entsprach einem bestimmten Klopfzeichen. Formavam palavras, Daraus wurden dann Wörter gebildet. e se veio saber que aqueles sinais eram dados por alguém que havia morrido ali. Und man hat dann erfahren, dass diese Zeichen, also diese Klopfzeichen von jemandem gegeben wurde, dort in diesem Haus gestorben sind. Ele fora assassinado naquela casa no ano de 1842. Im Jahr 1842 wurde ein Mann dort in diesem Haus ermordet. Deu o nome Charles B. Roseman, Gab sogar seinen Namen bekannt als Charles B. Roseman, e que estava sepultado no porão. und dass also im Keller begraben liegt. Esses fenômenos abalaram a América na época. Diese Phänomene haben natürlich ganz Amerika revolutioniert. Transferiram-se para a Europa Die Phänomene sind dann auch in Europa festgestellt e worden. tornaram-se uma novidade em Paris. Und in Paris wurden sie zu einer Neuigkeit, zu etwas Spezielles. O professor Rivaio, atraído por esses fenômenos, Und der Professor Rivai, wurde angezogen von diesen Phänomenen, começou a estudá-los begann sich damit zu e befassen. recebeu informações curiosas. Erhielt ganz seltsame Informationen. Ele era livre pensador, War ein Freidenker, nasceu no lar católico, war in einer katholischen Familie geboren estudou com worden. Pestalozzi, que era protestante, Hat mit Pestalozzi studiert, also der Protestant e war. optou por uma posição indiferente quanto à religião. Und hat sich entschieden, einfach weder einer Religion noch der anderen anzugehören. Mas os fenômenos eram tão interessantes Aber diese Phänomene, die waren sehr interessant e tão lógicos, und auch sehr logisch. porque através dos fenômenos afirmava-se que a vida continua depois da morte. Denn durch diese Phänomene wurde bestätigt, dass es nach dem Tod ein Leben gibt und das Leben weitergeht. E mudando de método, Man hat die Methode verändert. o professor Rivaio percebeu que as pessoas eram portadoras de uma peculiaridade que ele chamou mediunidade. Und der Professor Rivai, als man diese Methode verändert hat, bemerkte dass Menschen eine ganz besondere Fähigkeit besaßen, und diese Fähigkeit benannte dann Medialität. A mediunidade é uma faculdade orgânica Medialität ist eine organische Fähigkeit. que Charles Richer chamará mais tarde de sexto sentido. Charles Richer wird später dann diese Fähigkeit des sechsten Sinn nennen. E depois de examinar longamente esses fenômenos, Und nachdem Professor Rivai alle diese Phänomene wirklich sehr ausdauernd geforscht hatte, os espíritos informaram o professor Rivaio haben die Geistwesen den Professor informiert. que não era a primeira vez que ele se envolvia com esses fenômenos. Also sie haben ihm mitgeteilt, dass es nicht das erste Mal sei, dass sich mit diesen Phänomenen befasse. Fazia 20 séculos, Vor 20 Jahrhunderten ele havia sido sacerdote druida. sei ein druidischen Priester gewesen, Chamado Allan Kardec. und damals hieß Allan Kardec. Os druidas acreditavam na reencarnação, Die Druiden, die glaubten an die eram Reinkarnation. vegetarianos, Sie waren Vegetarier, tinham como base a crença em Deus. also ihr ganzer Glaube bestand im Glauben an Gott. E quem falava isso ao professor Rivaio era um amigo de nome Zéfiro.
Und wer das alles Professor Rival erzählte, war ein ehemaliger Freund, der Zéfiro hieß. Ele recebeu outras informações Also Professor Rival hat dann noch weitere Informationen erhalten. e foi convidado pelos espíritos a publicar o resultado das suas pesquisas. Und er wurde dazu eingeladen, alle diese Forschungen herauszugeben, die Resultate, also die Ergebnisse dieser Forschung herauszugeben. No dia 18 de abril de 1857, ele publicou em Paris o Livro dos Espíritos. Und am 18. April 1857 hat er das Buch der Geister in Paris herausgegeben. É um livro de filosofia. Es ist ein Buch, ein philosophisches Buch. Tem 1019 questões apresentadas aos espíritos. Es sind 1019 Fragen, die den Geistwesen vorgelegt wurden. Que as responderam com uma alta literatura. Die Geistwesen haben diese Fragen alle auf einem sehr hohen Niveau geantwortet. Profundo conhecimento científico e filosófico. Also sie hatten ein sehr tiefes, also ein großes philosophisches und wissenschaftliches Kenntnisse gehabt. O que é mais surpreendente nisso Aber was ganz besonders auffällt, é que as médiuns eram duas meninas. Ist, dass die Medien zwei junge Mädchen waren. Uma de 12 anos, outra de 15. Also ein Medium sie war 12 und das andere Medium 15 Jahre alt. O que elimina uma capacidade cultural que na época não podiam possuir. Deshalb kann man ausschließen, dass diese Medialität mit der Bildung der Mädchen zu tun hat, weil es damals einfach gar noch nicht möglich gewesen wäre. Logo depois ele publicou o segundo livro, Später dann hat er ein zweites Buch ao qual deu o herausgegeben. nome O Livro dos Médiuns. Und das Buch hat dann den Titel gehabt, das Buch der Medien. Já é um livro de ciência. Und dieses Buch ist schon eher ein wissenschaftliches Buch. O estudo profundo da psicologia humana, Er befasst sich mit es ist ein tiefe Studien der menschlichen Seele, das psicopatologias, auch über die Psychopathologien e simultaneamente de química, física, und gleichzeitig befasst es sich mit Chemie und Physik fisiologia humana, oder die menschliche Physiologie provando a imortalidade da alma. und beweist somit die Unsterblichkeit der Seele. A essa doutrina ele deu o nome Espiritismo Diese gesamte Lehre gab er den Namen Spiritismus. e definiu que o Espiritismo é uma ciência. Und er hat also definiert, dass der Spiritismus eine Wissenschaft ist. Não é uma ciência universitária, Es ist nicht eine Wissenschaft, die an der Universität gelehrt wird, porque não se podem provar os seus cálculos como na matemática. denn man kann die Beweise nicht durch Kalkulationen oder Rechnungen herstellen. É uma ciência de observação, Es ist eine Wissenschaft der Beobachtung, que tem os seus paradigmas die eigenen Paradigmen hat e a sua própria técnica de investigação. und auch eine ganz eigene Forschungstechnik. A doutrina que apareceu Und diese Lehre, die da entstand, propagou-se com facilidade. hat sich also auf einem sehr einfachen Weg wurde bekannt, O materialismo também. so wie der Materialismus ja auch. E no século XX, Und im 20. Jahrhundert começaram a ocorrer mudanças muito graves entre os cientistas que negam a imortalidade da alma. geschah etwas Besonderes unter den Wissenschaftlern, die bis anhin eigentlich immer die Unsterblichkeit der Seele verneinten. O fim do século XIX Am Ende des 19. é o Jahrhunderts período em que a matéria se transforma em energia. ist die Zeit, als aus der Materie Energie wird. O William Crookes examina os raios catódicos. Und William Crookes, der untersucht also diese katonische Strahlen, Röntgen, os raios X. Röntgen die X-Strahlen Rutherford, as ondas. und Rutherford die Wellen Einstein, a teoria da relatividade do tempo e do espaço. und Einstein die Theorie der Relativität des Raums und der Zeit. A física quântica surge Dann kommt die Quantenphysik auf e a matéria se transforma em energia. und die Materie wird zur Energie. Só existe energia. Es gibt nur Energie. Tudo que nós vemos não é exatamente como nós vemos.
all das, was wir sehen, ist nicht so genau, wie wir es sehen. É tão curiosa a teoria nuclear da vida. Und die Nukleartheorie des Lebens ist so seltsam, Que nós vivemos num mundo de espaços vazios. dass wir in einer Welt leben, in einer Welt von leeren Räumen leben. Os cientistas quânticos dizem Quantenphysiker, die sagen, que se tirassem todos os espaços do planeta terrestre, wenn wir alle diese Räume die auf dem irdischen Planeten zu finden sind, wegnehmen würden, a Terra seria reduzida a uma bola de golfe, würde die Erde also zu einem Golfball schrumpfen. porém com o peso que tem na sua realidade. Aber mit dem Gewicht, dem spezifischen Gewicht, das sie in der Realität auch besitzen. Então tudo que existe é resultado das partículas subatômicas. Also alles, was es gibt, ist das Ergebnis von den subatomischen Partikeln. E eu me recordo que até o passado muita gente dizia: Ich erinnere mich noch genau, wie in der Vergangenheit sagte man, eu só creio no que vejo. ich glaube nur an das, was ich sehen kann. Hoje a física nuclear diz: Und heute sagt die Nuklearphysik, é primeiro necessário crer es ist notwendig, dass man zuerst glaubt, para depois ver. damit wir auch sehen können. Porque vivemos num mundo de energia. Denn wir leben in einer Welt der Energien. Estamos num corpo que é energia condensada. Wir leben in einem Körper, der kondensierte Energie ist. E quando essa energia desagrega, saímos do corpo. Und wenn diese Energie auseinanderfällt, dann verlassen wir unseren Porque Körper. somos também energia. Denn wir sind auch Energie. Energia pensante. Und zwar eine denkende Energie. Que é diferente da energia inanimada. Das ist nicht das Gleiche wie die leblose Energie. Mas o que me fascina Was mich aber é fasziniert, que o materialismo continuou nas suas pesquisas. ist, dass der Materialismus trotzdem auf seine Forschungen hat weitergeforscht. E no fim do século XIX, Und am Ende des 19. Jahrhunderts, muitos cientistas diziam que a alma não é nada. viele Wissenschaftler haben gesagt, also, dass die Seele gar nichts sei. Deles, Carlos Vogt, dizia que a alma é suor cerebral. Einer von denen, Karl Vogt, hatte sogar gesagt, dass die Seele eine Ausdünstung des Gehirns sei. Da mesma forma que os rins produzem a urina, Genau gleich wie aus den Nieren, also die Nieren produzieren den Urin oder den Harn, o cérebro produz o espírito. erzeugt das Gehirn die Seele. Mas era uma den teoria do Geist. século XIX. Das ist aber eine Theorie, die aus dem 19. Jahrhundert stammt. Porque depois que Einstein publicou a sua teoria da relatividade, do tempo e do espaço, Denn nachdem Einstein seine Theorie veröffentlicht hat über die Zeit und den Raum, alguém lhe perguntou: hat jemand ihn gefragt, o senhor acredita em Deus? glauben Sie an Gott? E ele respondeu: não. Er sagte, nein, Eu sei. ich weiß es. Porque é diferente acreditar de saber. Denn es ist nicht das Gleiche, wenn man weiß oder man glaubt. Nós acreditamos hoje, não acreditamos amanhã e vice-versa. Heute können wir glauben, morgen glauben wir nicht mehr und umgekehrt ist es auch. Mas quando nós sabemos, Aber wenn wir das Wissen não haben, necessita raciocinar. muss man gar nicht mehr überlegen. Se eu sei ler, eu olho um outdoor e digo: eu não vou ler. Also wenn ich lesen kann, dann schaue ich ein Outdoor oder ein Inserat an und muss nicht unbedingt lesen. Já li, Denn ich habe es ja schon porque getan. eu sei. Dann ich kann lesen. Mas essa mesma resposta Carl Gustav Jung, Aber die gleiche Antwort gab Carl Gustav Jung, terá a ocasião de dizer, der einmal gesagt hat, conforme narra sua aluna von Franz, und das hat seine Schülerin von Franz erzählt. que lhe perguntaram: o senhor crê ou não em Deus? Denn man hat Carl Gustav Jung gefragt, ob er jetzt an Gott glaubt oder nicht. Porque a psicologia analítica de Jung, Denn diese analytische Psychologie von Jung é perfeitamente mística e transcendental. ist also vollkommen mystisch und transzendental. Ele afirma que o self é indestrutível. Er sagt, dass es selbst unzerstörbar ist.
ao que ele chama Self, Und das Selbst, wie nós chamamos Espírito. nennen, also er nennt es Selbst und wir nennen es Geist. Quando ele fala do arquétipo primordial, Wenn er vom wichtigsten Archetyp spricht, que é a causa do universo, der ja die Ursache, der Ursprung des Universums nós ist, chamamos Deus. das nennen wir Gott. E quando ele fala da sombra, Wenn er vom Schatten spricht, nós consideramos as nossas heranças reencarnacionistas. wir verstehen darunter unser Erbe aus früheren Inkarnationen. Porque no eixo ego-self Denn in dieser Achse Ego-Selbst está a sombra. ist der Schatten. E todos os males que advêm são resultado da sombra. Und all das Negative, das Schlimme, das daraus entsteht, das da geschieht, ist eigentlich nur das Ergebnis vom Schatten, wird vom Schatten verursacht. A sombra pode ser má, Also der Schatten kann etwas Böses sein, mas ela também é a ignorância das coisas. aber es ist auch gleichzeitig das Unwissen über die Dinge. Para nós, os espíritas, Und für uns Spiritisten as sombras são as nossas conquistas ou perdas do passado. ist der Schatten unsere Errungenschaften oder auch Verluste aus der Vergangenheit. Explicando assim o inconsciente coletivo. Und auf diese Weise erklärt man das kollektive Bewusstsein. E quando Jung fala, Então, inconsciente. Inconsciente. Also das kollektive Unbewusste. quando Jung fala Wenn Jung sagt, que nós temos necessidade de atingir o estado luminoso, wenn er also sagt, dass wir diesen luminosen Zustand erlangen müssen, ou a individuação, oder wie er es nennt, auch die Individuation, nós estamos diante da proposta da doutrina de Jesus. dann sehen wir eigentlich das, was Jesus uns schon Que nos vorgeschlagen fala do hat, reino dos céus, als er über den Himmel, que é a plenitude interior. über den Himmel, das Himmelreich spricht, das ist die innere Fülle, die wir erreichen. Na condição de psicoterapeuta, como Jesus foi, Und Jesus war ein Psychotherapeut na balizada opinião da doutora Hannah Wolff, und das ist die Meinung von der Frau Dr. Hannah Wolff. a grande psicanalista do século Sie XX, ist eine bekannte Psychoanalytikerin aus dem 20. Jahrhundert. vemos em Jesus um homem ideal, Sehen wir in Jesus der ideale Mensch. não autor de uma religião, Er ist nicht der Erfinder einer Religion, mas autor de uma terapia para a felicidade plena do indivíduo. aber er hat eine Therapie erschaffen, die das Glück und die Fülle im Menschen schenken kann. A terapia do amor. Es ist die Therapie der Liebe. Porque somente o amor dá felicidade à criatura humana. Denn nur die Liebe gibt den Menschen das Glück. E nisso são unânimes religiosos e não religiosos. Also dabei sind also sowohl Wissenschaftler wie religiöse Menschen, also Kirchenmänner, sich einig. Mas a ciência continuou evoluindo. Aber die Wissenschaft ist weiter fortgeschritten E no dia 26 de junho do ano 2000, und am 26. Juni 2000, na Casa Branca, em Washington, also im Weißen Haus in Washington, o presidente Bill Clinton estava fazendo um grande discurso war der Präsident Bill Clinton damals hat einen Vortrag gehalten, acompanhado de pessoas muito gentis, und er war in Begleitung von sehr netten Menschen, principalmente do geneticista Francis Collins. ganz besonders in Begleitung von einem Genetik-Spezialisten, Dr. Francis Collins. Era o momento em que apresentava a teoria da decodificação do genoma humano. Es war der Augenblick, als die Entzifferung des menschlichen Genoms vorgestellt wurde. E naquele momento o presidente disse: Und in dem Moment hat der Präsident gesagt, hoje nós temos a certeza de como Deus criou a vida. heute haben wir die Gewissheit, wie Gott das Leben erschaffen hat. Porque no genoma nós temos toda a história da evolução, Denn die ganze Geschichte der Evolution steht im Genom, also im Gen. desde as primeiras moléculas Und zwar seit den ersten Molekülen até a complexidade da criatura humana. bis zu der Komplexität des menschlichen Wesens. O Dr. Francis Collins, que era materialista, Dr. Francis Collins war ja ein Materialist. era o diretor do projeto,
Er war der Direktor dieses Projekts. Foi quem colocou esta frase no discurso do presidente. Er hat selbst diesen Satz in der Rede also eingefügt. Porque estudando o genoma, Denn er befasste sich ja mit dem Genom. ele descobriu uma energia. Hat er eine Energie festgestellt. E para não usar o nome de Deus no tratado científico, Und weil er dann den Namen, also den Namen Gott nicht in seinem wissenschaftlichen Traktandum nennen wollte, ele disse que no universo existe uma lei moral. sagt er, dass es im Universum ein moralisches Gesetz ist. Essa lei moral é o amor. Und dieses Gesetz ist die Liebe. É uma força estranha que atrai tudo para uma unidade. Es ist eine seltsame Kraft, die alles zu einer Einheit anzieht. Então ele voltava a acreditar em Deus, Und so hat Francis Collins wieder an Gott geglaubt na imortalidade da alma. und auch an die Unsterblichkeit der Seele. E logo depois, um outro geneticista Später dann gab es noch einen anderen Genspezialisten. teve a oportunidade de publicar um livro sobre o gene de Deus. Er hat ein Buch herausgegeben über das Gen Gottes. Estabeleceu Dean Hammer Und Dean Hammer, das ist sein Name, hat dann festgestellt, que nós possuímos 35.000 genes. dass wir 35.000 Gene besitzen. E um desses genes Und eine dieser Gene é o gene de Deus. ist das Gen Gottes. Então ele disse que esse gene é chamado Und er sagte, dass dieses Gen hieß, VMAT2. also VMAT2. Esse é o gene de Deus. Das ist das Gen Gottes. Nós somos geneticamente filhos de Deus. Also genetisch gesehen sind wir Gottes Kinder. E disse uma coisa muito interessante, Und er sagt noch etwas ganz Interessantes, que a diferença de uma criatura para um rato dass der Unterschied von einem Menschen zu einer Ratte é de apenas 300 genes. besteht in nur 300 Gene. Aí eu compreendi porque que existem tantos políticos ladrões. Also da habe ich verstanden, weshalb es so viele Politiker gibt, die so eben richtige Diebe sind. Porque eles faltam 300 genes. Denn ihnen fehlen eben diese 300 Gene. Foi uma informação fantástica. Es war eine außergewöhnlich gute Information. Mas em 1968, Aber 1968, o grande físico quântico inglês Sir James Jeans, der bedeutende britischen, also englische Physiker, físico quântico, Quantenphysiker, Astrophysiker, Dr. disse o seguinte: Jetzt habe ich den Namen nicht geschafft. James Jeans. James Jeans sagte. Nós cientistas dizíamos que o universo é uma máquina. Wir Wissenschaftler sagten immer, dass das Universum eine Maschine sei. Mas agora nós sabemos que é um pensamento. Aber wir wissen jetzt genau, dass es ein Gedanken ist. Um pensamento que se expande, Das ist ein Gedanken, der sich entfaltet, um pensamento que se contrai. erweitert und auch wieder zusammenzieht. E logo depois, um outro colega, o Dr. Firsov, Ein anderer Kollege hat dann gesagt, das ist Dr. Firsov, disse tecnicamente: und er sagte also technisch, eu encontrei o Espírito. ich habe den Geist gefunden. Para mim, Für mich o Espírito é um campo de energia, ist der Geist ein Feld, ein Energiefeld, semelhante à eletricidade e à gravidade. Ähnlich der Elektrizität und der Schwerkraft. Que pensa? Denkt, O utilíssimo da palavra inglesa mind also wir gebrauchen hier diesen Begriff Mind aus dem Englischen, para dizer que o Espírito é constituído de partículas de Mindel. zu sagen, dass der Geist aus Partikeln von Mind-Partikeln besteht. É fascinante notar Und es ist faszinierend zu bemerken, que essa definição do Dr. Firsov dass diese Definition von Dr. Firsov coincide com a ciência espírita. genau ist, was die spiritistische Wissenschaft sagt. Allan Kardec perguntou aos espíritos: Allan Kardec hat die Geister gefragt, o que é o espírito? was ist der Geist? E eles disseram: Und sie sagten ihm, é o princípio inteligente do universo. es ist das Intelligenzprinzip des Universums. E muito curiosa a resposta.
Es ist eine seltsame Antwort. Se é um princípio inteligente, Wenn es ein intelligentes Prinzip é constituído de partículas de mente. gehört es ja, also besteht es aus diesen Partikeln, also mentalen Partikeln. É uma energia pensante. Es ist eine denkende Energie. E quando Allan Kardec perguntou, e quem é Deus? Und als Allan Kardec fragte, was ist Gott? Essa pergunta me fascina. Und das ist eine Frage, die mich fasziniert. Porque antes de Allan Kardec se perguntar é diferente. Denn bevor es Allan Kardec gab, stellte man diese Frage ganz anders. Quem é Deus? Wer ist Gott? E na pergunta já estava embutida a resposta. Und in der Frage fand man ja schon die Antwort. Porque quem é o homem quem? Denn wenn man fragt, wer, bedeutet das der Mensch. Wer ist der Mensch? Allan Kardec pergunta quem Aber é Allan Deus? Kardec fragt, was ist Gott? E os Espíritos respondem. Und Geistwesen gaben zur Antwort, É a inteligência suprema, es ist die höchste Intelligenz, a causa de todas as coisas. also die Ursache aller Dinge. É o arquétipo primordial de Jung. Es ist der erste, also Archetyp, wie es Jung gesagt E hat. são partículas de mente superiores, Und es sind Partikel einer höheren Mind, no sentido absoluto. in einem absoluten Sinn. Porém, mais recentemente, Aber erst kürzlich dois grandes acontecimentos no ano passado sind im letzten Jahr also gab es zwei Begebenheiten, die sehr interessant sind. foram dois golpes contra o materialismo. Das heißt, es waren zwei Angriffe gegen den Materialismus. O primeiro deles foi o choque de partículas no desacelerador da Suíça e da França. Also der erste Schock, also dieser erste Angriff war aus diese, als man jetzt muss ich ganz kurz denken, Moment. Es gibt doch diese Partikelbeschleuniger im CERN in Genf in der Schweiz, als man diese Geschwindigkeit dann zurücksetzte. Em túnel de 27 quilômetros, Und zwar hat man das durch einen Tunnel von 27 os Kilometern. cientistas disparavam prótons Die Wissenschaftler haben Protonen in diesen Kanal geworfen, also geschossen, para repetir o Big Bang. weil sie wollten eigentlich, sie wollten den Big Bang E no ano wieder, passado, erfahren, also das war. ao dispararem os dois prótons, Und im letzten Jahr, als von beiden Seiten diese Protonen eles se geschossen, encontraram die Protonen haben sich getroffen e produziram pequeno estrondo. und es gab nur einen kleinen Knall. E se pôde descobrir a partícula elementar, Und daraus, dann in dem Moment hat man diese Elementarpartikel entdeckt. a partícula mais mínima que a mente humana pode conceber. Das ist die kleinste Partikel, die unser Geist überhaupt sich vorstellen kann. O bóson de Higgs. Das ist der Boson von Higgs. Higgs foi o cientista Higgs war ja ein Wissenschaftler. que há 60 anos pensou que havia essa partícula. Hatte schon vor 60 Jahren er war sich fast sicher, dass es diese Partikel gab. E para poder demonstrar, ele apresentou cálculos matemáticos. Und das zu beweisen, hat er dann also mathematische Rechnungen gemacht. Durante 60 anos, os físicos quânticos tentaram este choque. Und während 60 Jahren haben die Quantenphysiker diesen Schock versucht, dies zu erreichen. E que nome deram ao bóson? Ja, und wir haben den Namen Boson gegeben. Que é a assinatura de Deus na sua criação. Und Boson ist die Unterschrift Gottes in seiner Schöpfung. O outro fato abalou os Estados Unidos da América. Es gab noch einen anderen Fakt, der also in Amerika sehr viel Wirbel gesorgt hat. O neurocirurgião de Harvard, Der Neurochirurg aus Harvard, Dr. Eben Alexander III, Dr. Eben Alexander III., foi vítima de uma meningite. hat also eine Hirnhautentzündung gehabt. Mas uma meningite terrível. Und zwar in einer ganz schrecklichen Form. Ela ataca paciente em 1 milhão. In 1 Million Patienten hat nur ein Patient eine solche Krankheit. Ele ficou em coma, Ist dann in Koma gefallen com morte cerebral. und war eigentlich also hirntot. Durante 7 dias, Während 7 Tagen. a família se revezava orando. Aber hat sich die Familie immer abwechslungsweise bei ihm befunden und haben gebeten. E ele vivia sob o auxílio de aparelhos. Und er war angeschlossen an viele Apparate.
constatando que o cérebro não tinha mais nenhuma reação, Als man feststellte, dass das Gehirn überhaupt keine Reaktion mehr todo zeigt, eletroencefalograma dava a linha que estava morto. also jedes EKG zeigte nur, dass eigentlich alles kein Leben mehr vorhanden Os war. seus colegas resolveram desligar os aparelhos Da haben seine Kollegen es entschlossen, also alle diese Geräte abzuschalten, para que a morte fosse concluída. damit der Tod effektiv wurde. Meia hora antes, Aber eine halbe Stunde vorher ele despertou, ist erwacht absolutamente lúcido. und war luzid. E então explicou Und erklärte, que durante aqueles 7 dias dass wir in dieser Zeit von 7 Tagen, em que o seu cérebro não funcionava, als sein Gehirn überhaupt nicht mehr funktioniert, ele vivia numa região fantástica lebte in einer wunderbaren Region e queria provar que o céu existe. und wollte beweisen, dass es den Himmel gibt. E escreveu um livro com esse título, Und hat auch ein Buch herausgegeben mit diesem Titel. e dizendo: eu era materialista absoluto. Und darin schreibt dass ein absoluter Materialist sei. Se eu não tivesse vivido a experiência, Wenn ich und schreibt weiter, wenn diese Erfahrung nicht gemacht eu não hätte, poderia acreditar könnte ich nicht daran glauben, que fora do cérebro pudesse pensar. dass man außerhalb des Gehirns also überhaupt möglich sei zu denken. Ele ouvia todas as conversas, Hat alles wahrgenommen, was gesprochen wurde. viajava quase com a velocidade da luz Konnte also fast in der Geschwindigkeit des Lichtes herumreisen. e narra as regiões onde ele esteve além da nossa dimensão. Und er berichtet über Regionen, die außerhalb unserer Dimension sind. E então ele diz no fim do livro: Und am Schluss des Buches sagt Deus, Gott, ou o que seja, oder was fez es auch isto ist, comigo, hat das mit mir gemacht. porque eu sou o maior neurocirurgião dos Estados Unidos. Denn ich bin der bekannteste oder der beste Neurochirurg in den Vereinigten Staaten. Ninguém conhece o cérebro humano como eu conheço. Keiner kennt das menschliche Hirn so gut wie ich. E pensar fora do cérebro Und außerhalb des Gehirns also zu denken, é atestar que nós somos uma energia. damit kann man beweisen, dass wir eine Energie sind. E o cérebro é apenas o decodificador. Und dass das Gehirn eigentlich nur all das entziffert. Tudo isso é fascinante, Das ist sehr faszinierend. porque a ciência espírita Denn weil die spiritistische Wissenschaft demonstra isso no laboratório da mediunidade. zeigt uns das alles durch die Medialität, durch die Ausübung der Medialität. Para narrar alguns poucos casos, Ich möchte einige kurze, kleine Fälle erzählen. quando visitei Israel pela primeira vez, Als ich zum ersten Mal in Israel em gewesen 1991, das ist 1991, acompanhado de 4 amigos, ich war in Begleitung von vier Freunden. nós contratamos um guia árabe que falava espanhol. Wir haben einen Guide, also einen Reiseleiter angeheuert, der Spanisch sprach. Er war ein Araber. Para nos levar aos lugares que nós desejávamos conhecer. Und damit uns dorthin, also all diese Orte führen sollte, die wir kennenlernen wollten. Esse guia era muçulmano, Dieser Reiseleiter war ein Musulman, also Islam. poliglota, Meine Güte, Moslem. com uma grande cultura. Er war also ein Moslem, sprach mehrere Sprachen und war sehr gebildet. Nós levamos os nossos projetos e pedimos que ele nos conduzisse. Wir haben ihm also erklärt, was wir alles sehen wollen, und hat uns dann, wohin uns führen soll. De quando em quando ele pedia licença Ab und zu bat uns e desaparecia. und ist dann verschwunden. Então ele disse: pode orar tranquilamente, porque nós somos cristãos. Und ich sagte dann zu ihm, ja, Sie können ohne weiteres jetzt Ihr Gebet machen, denn wir sind ja Christen. Mas respeitamos a sua crença muçulmana. Und wir achten Ihr Glauben. O muçulmano ora 5 vezes por dia. Und der Moslem, der betet ja 5-mal im Tag. Ajoelha-se e quase beija o chão. Er beugt sich ja und liegt ja fast auf dem Boden und küsst den Boden. Ele então nos disse Und sagte uns, que estava muito interessado com a nossa convivência, dass das Zusammensein mit uns sehr interessant sei. porque nós não fumávamos tabaco, War sehr interessiert daran, weil wir rauchten nicht, não usávamos bebida alcoólica wir tranken nicht. e não pedimos para nos levar a nenhuma boate. Und man hat ihn nicht darum gebeten, uns in irgendeinen Club oder Bar zu bringen. E perguntou: a sua religião proíbe?
Und er fragte uns, ist das ein Verbot von Ihrer Religion? Ele disse, não, nós não temos uma religião formal. Und wir sagten, nein, wir haben eigentlich nicht eine Religion. Nós acreditamos em Deus, Wir glauben an Gott, não temos nenhum ritual. wir haben aber keine É que nós Rituale. não temos necessidade desses vícios sociais. Es ist nur so, dass wir alle diese so Angewohnheiten gar nicht brauchen. E ele perguntou a que nos dedicávamos, eu falei com ele que eu era médium. Und er fragte uns noch weiter aus, was wir eigentlich taten, und ich habe ihm gesagt, dass ich sei ein Medium. Porque estávamos ali verificando as passagens do Evangelho. Und dass wir in Israel waren, weil wir dorthin gehen wollten, ebenso ein bisschen dort zu sein, wie es das, zu sehen, was im Evangelium stand. Para separar as adulterações da realidade. Um all das, was wirklich der Wahrheit entsprach, zu trennen von dem, was so verändert wurde. Os outros 3 dias ele nos fez não sei quantas perguntas. Während den nächsten 3 Tagen hat uns unzählige Fragen gestellt. Por fim ele resolveu levar-nos a uma gruta. Und am Ende hat er uns zu einer Höhle gebracht. Onde se dizia que os espíritos se manifestavam. Man sagte, dass dort an diesem Ort sich die Geister manifestieren. Os amigos entraram. Meine Freunde sind dann E eu hineingegangen. fiquei conversando com ele à porta da gruta. Und ich unterhielt mich mit dem Reiseleiter vor dieser Höhle. Ele então olhou bem para mim Er schaute mich dann an e disse, Senhor Franco, und er sagte, Herr Franco, eu gostaria de acreditar que os mortos voltam para falar conosco. ich würde so gerne daran glauben, dass die Toten zurückkommen, um mit uns zu sprechen. Mas Maomé não fala isto. Aber das ist nicht das, was Mohammed sagt. Então eu vi ao lado dele um espírito, um Und senhor, ich sah ich dann neben ihm ein Geist, que me transmitiu mentalmente ein Mann, und also in Gedanken hat er mir dann gesagt, que era seu pai. dass er sein Vater war. E que queria escrever algo para ele. Und also er sagte, und er würde seinem Sohn, dem Reiseleiter, gerne etwas schreiben. Mas nós não tínhamos papel. Also wir hatten überhaupt kein Papier. Ele perguntou se ele bei tinha uns. qualquer papel. Und ich fragte ihn, ob er irgend so Papier hätte. Ele abriu a carteira de cigarro, tirou o cigarro. Er hat dann also die Zigarettenpäckchen eröffnet und hat das Karton E um pedaço de papel mais ou menos deste tamanho, um pouco menor. Und es war ungefähr nur so diese Größe, diese Packung. E eu disse para ele, Und ich sagte dann zum jungen Mann, o senhor acredita que eu não sei escrever em árabe? also Sie wissen sicher, dass ich nicht Arabisch schreiben Ele kann. disse, sim, claro, Und acredito. ich sagte, natürlich, glaube Eu digo, então vamos colocar esse papel aqui na parede. Also dann werden wir jetzt dieses Stück Papier an die Wand heben E fique olhando. und schauen Sie genau hin. Eu não vou olhar para o papel. Ich werde das Papier überhaupt nicht anschauen. Então eu senti uma força estranha. Und ich fühlte dann plötzlich eine ganz eigenartige Kraft. E comecei a escrever com muito peso. Und der Arm war sehr schwer und ich begann zu schreiben. Da direita para a esquerda. Und zwar von rechts nach links. Demorou, digamos assim, um período de uns 40 segundos. Es war ungefähr so während 40 Sekunden. Então eu olhei, Ich schaute dann hin. não me dizia nada. Mir sagte es natürlich nichts. Ele olhou Er schaute das nach e começou a chorar und convulsivamente. begann also sehr heftig zu weinen. Era o pai dele. Es war sein Vater. E o mais interessante, Und das Interessanteste, citava uma sura, um texto hat also da eine Sure, also einen Text geschrieben do seu livro sagrado, aus dem Heiligen Buch, em que Maomé diz wo Mohammed sagt, que os mortos vivem dass die Toten leben e visitam os homens. und dass sie die Menschen besuchen. E que era o texto preferido dele, o pai, quando estava na terra. Und der Vater schreibt noch weiter, dass als er auf der Erde war das eigentlich seine bevorzugte Sure. Então ele perguntou, Und da habe ich den Reiseleiter gefragt, como o senhor explica isso? was haben Sie für eine Erklärung dafür? Será uma telepatia? Ist es telepathisch geschehen? Será um fenômeno indireto do inconsciente? Oder ein Phänomen, das aus dem Unbewussten geschieht? Ele disse, a verdade é que é meu pai, não há dúvida. Also die Wahrheit ist, dass es wirklich zweifellos mein Vater ist. E que o senhor não poderia saber. Und Sie konnten ja nicht davon wissen. Mas o que foi pior Was noch schlimmer war, é que eu fiz de tudo para ele me dar o papel.
Ich habe alles versucht, dass mir dieses Stück Papier wieder para gibt. guardar no meu arquivo, Denn ich wollte es natürlich bei mir, also zu Hause aufbewahren. mas ele não me deu. Aber er gab es mir nicht. É até curioso. Und so ist es doch bemerkenswert. É um fenômeno científico. Es ist ein wissenschaftliches A primeira vez que eu vim à Phänomen. Alemanha, Zum ersten Mal, als ich zum ersten Mal nach Deutschland kam, eu só sabia 3 palavras em alemão. ich kannte nur 3 deutsche Wörter. Ja, nein, Bom, sim e não. filha. Muito obrigada. Quando as pessoas me falavam, fazia assim, ja. Wenn die Menschen, also die Deutschen mit mir sprachen, sagte ich einfach ja. Enquanto eu ja, eu nein. Ja, nein. Era tudo que eu sabia. Es war ja alles, was ich wusste. Estávamos numa pequena reunião, Ich war so also es war eine kleine Versammlung, quando meu guia espiritual disse, eu quero escrever. als mein Geistführer sagte, ich möchte jetzt schreiben. Eu achei estranho. Ich fand das seltsam, Pegamos caderno, aber wir haben da ein Heft genommen. eu me concentrei. Ich konzentrierte mich. E quando eu abri os olhos, Als ich dann die Augen öffnete, estava escrito em alemão. war so ein Text in deutscher Sprache stand geschrieben. Eu não podia acreditar. Ich konnte es kaum glauben. Era a minha terceira experiência em idioma que eu não falo. Es war meine dritte Erfahrung, die ich gemacht habe in einer Sprache, die ich gar nicht spreche. Porém, o mais interessante desses fatos Aber eine der interessantesten ist, é que eu vinha conhecer um dos maiores arquitetos da Europa. das heißt, das Interessanteste, was ich erlebt habe, ist, weil ich einen der bekanntesten Architekten Europas kennengelernt habe. André Studer, André Studer hieß que me er. convidou para proferir conferências na sua instituição de Mainz-19. Er hatte mich eingeladen in seiner Institution, die heißt G19 Förderung für ein globales Bewusstsein an der Gemeindestraße in Zürich. E ficamos muito amigos. Wir wurden Freunde. Certo dia eu estava na minha cidade, em Salvador, no Brasil, Eines Tages war ich also bei mir zu Hause in Salvador, quando meu guia espiritual disse, eu quero escrever a André. als mein Geistführer sagte, ich möchte etwas schreiben, und zwar ist es für André Studer. Então eu disse, minha irmã, é melhor mandar para a Edith, porque ele não fala português. Und ich sagte, ja, meine Schwester, es ist besser, das zu Edith zuschicken, denn er spricht ja nicht Portugiesisch. Ela disse, não, eu vou escrever para ele vai ler. Und sie sagte, nein, ich werde ihm direkt schreiben und er wird es auch lesen können. Então ela escreveu uma carta, Sie hat so einen Brief geschrieben. falando sobre um livro que ele estava concluindo. Und in diesem Brief erwähnte sie ein Buch, das er war dabei, dieses Buch zu schreiben, das niemand kannte. Ela pedia que ele publicasse o livro, Sie bat in ihrem Schreiben, dass er dieses Buch herausgeben que seria sollte, uma grande contribuição à humanidade. denn es würde ein sehr großer Beitrag für die Menschheit sein. Eu mandei a carta pelo correio, Ich habe diesen Brief per Post an André Studer geschickt, em alemão. und zwar war der Brief auf Deutsch. Ele aqui na Terra foi um purista da língua alemã. Er war, also André Studer auf der Erde, also solange er da lebte, war er ein Purist in der deutschen Sprache. Conhecia Goethe, em profundidade. Ja, er kannte sich sehr gut aus mit Goethe. E terminou traduzindo vários livros nossos ao alemão. Und er hat auch verschiedene Bücher, die Givaldo psychografiert hat, also aus dem Portugiesischen ins Deutsche übersetzt. Porém, o mais fascinante Das Faszinierendste dabei war, é que somente ele e a mulher sabiam que ele estava escrevendo o livro. also dass nur André Studer und seine Frau Therese eigentlich wussten, E é dass um livro dieses Buch todo de geschrieben wurde. matemática, Es ist ein Buch der Mathematik. provando a existência de Deus. Und damit, mit Mathematik, hat er Gott bewiesen können. Mas quando ele terminou, Also der Beweis für Gott erbracht. ele ficou com um conflito se deveria publicar ou não. Als er das Buch beendet hatte, war er so ziemlich im Zwiespalt, ob er dieses Buch herausgeben sollte oder nicht. Ao receber a mensagem, Als er dann diese Botschaft, diesen Brief erhielt aus Brasilien, ele não teve dúvida. hatte natürlich keine Zweifel mehr. Publicou o livro, Er hat das Buch publicou a herausgegeben. mensagem também. Und auch diese Botschaft und dieser kleine kurze Brief ist ein Bestandteil dieses Buches. Então a mediunidade tem essa finalidade científica, So hat die Medialität eben diesen wissenschaftlichen Zweck. de apresentar a realidade do ser que somos, Und zwar die Realität, die Wirklichkeit des Wesens, das wir sind, zu zeigen. propondo numa ética de natureza moral. Und schlägt uns natürlich vor, dass wir diese
Ethik, moralische Ethik leben sollen. Essa ética é o Evangelho de Jesus. Diese Ethik ist das Evangelium Jesus. Mas não dos teólogos. Aber nicht das Evangelium der Theologen, Aquele que foi por ele pronunciado e por ele vivido. sondern das Evangelium, er hatte das gelebt und dort vorgegeben. Então a ciência espírita está ao lado das pesquisas do conhecimento moderno. So ist die Wissenschaft, die spiritistische Wissenschaft geht nebeneinander der modernen Wissenschaft. É certo que haverá sempre negadores. Es wird natürlich immer Menschen geben, die das verneinen, Mas a cada dia os fatos levam-nos à crença da imortalidade. aber jeden Tag begegnen wir Fakten, die uns dazu führen an die Unsterblichkeit. E isso é muito bom psicologicamente, Und das ist psychologisch gesehen etwas sehr Gutes. porque dá sentido à vida. Denn damit finden wir einen Sinn für Quando nós unser somos Leben. jovens, Denn wenn wir jung sind, nós olhamos para o futuro, dann denken wir an die meu Zukunft Deus, como os dias passam devagar. und sagen, oh mein Gott, wie gehen diese Tage nur so langsam vorbei. Depois dos 40 anos, como passam depressa. Nach 40, wenn man 40 geworden ist, sagt man, wie schnell es vorbeigeht. E depois dos 80, como é mais rápido. Und nach 80 Jahren geht es noch viel schneller. Então a mim é muito agradável Deshalb ist es für mich sehr angenehm, saber que eu não vou morrer. zu wissen, dass ich nicht sterben werde. Dentro de alguns dias eu mudo de estado. Es ist so, in einigen Tagen kann sich mein Zustand, ich ändere nur die Ebene. Porque aos 87 anos, Denn jetzt bin ich 87 Jahre cada alt. dia que eu vivo é um prêmio de Deus. Und jeder Tag, den ich erwache, ist ein Geschenk Gottes. Então eu acho fantástico. Und deshalb finde ich das auch E fantastisch. aproveito todas as horas. Und ich nutze jede Stunde. Mas a minha inquietação ainda é maior, Aber meine Unruhe ist ein bisschen größer, porque eu gosto muito da terra. weil ich die Erde sehr liebe. E estas florestas da Áustria. Und wenn man diese Wälder in Österreich sieht. O Danúbio me decepcionou. Also enttäuscht bin ich über die Donau. Porque não é nada assim. Das ist überhaupt nicht blau. Nem em Viena, nem em lugar Nicht nenhum. weder in Wien noch irgendwo. Mas comecei a amar essas florestas. Aber ich liebe diese Wälder. Quando muito jovem eu vi uma música de Strauss. Als ich sehr jung war, habe ich so ein musikalisches Stück von Strauss Esse se chama gehört. em português Contos dos Bosques de Viena. Ja, und auf Portugiesisch, also auf Deutsch würde es heißen Geschichten aus dem Wienerwald. E então agora mesmo quando nós víamos, Jetzt war es wie auf dem Weg hier eu via os waren bosques, und ich alle diese Wälder und sah, eu me imaginei caminhando por eles stellte ich mir vor, wie ich in diesem Wald hineinging und spazierte. e ouvindo a voz de Melissa Corjos, Und die Stimme von Melissa Corjos hörte, que foi uma das maiores cantoras austríacas die eine der berühmtesten österreichischen Sängerinnen war. e foi assassinada pelos nazistas. Und sie wurde ja von den Nazis ermordet. Então meu amor com a Áustria começou quase na infância. So, meine Liebe zu Österreich hat eigentlich schon in meiner Kindheit begonnen. Então eu quero ir So möchte ich gehen, para voltar um wieder zurückzukehren e reencarnar na Áustria. und in Österreich zu reinkarnieren. Há uns 20 anos eu queria reencarnar na Suíça, Vor 20 Jahren wollte ich eigentlich noch in der Schweiz reinkarniert werden. mas agora acho que eu quero reencarnar na Áustria. Aber jetzt noch lieber in Österreich. E depois que eu conheci Linz, Und nachdem ich Linz jetzt kennengelernt habe, está me fascinando mais do que Viena. bin ich also eher geneigt zu Linz Ou als então nas zu grandes montanhas, oder eben auf den wunderbaren Bergen. naquela mesma região que nasceu Hitler. Na Região que nasceu. Und zwar in diesem Gebiet, also in diesen Bergen oder Gebiet, wo Hitler ja auf die Welt ging. Porque é uma região bela. Denn es ist ein sehr schönes Gebiet. O Tirol. Tirol. E gostaria de nascer lá para apagar o nome de Hitler na história. Aha. Ich würde gerne dort geboren werden, um den Namen, Hitlers Namen aus der Geschichte herauszustreichen. Porque a beleza Denn die Schönheit, da crença na imortalidade da alma wenn man die Schönheit am Glauben an die Unsterblichkeit der Seele, é algo que nos enriquece. ist etwas, das uns sehr bereichert. Que explica todos os dramas psicológicos da criatura Und humana. auch erklärt es alle
seelischen Raum des Menschen. Quando vemos uma criança com limitações psicológicas, Wenn man ein Kind sieht, das also so behindert ist zum Beispiel com deformidades genéticas, oder genetisch entstellt ist, pais saudáveis, die Eltern sind zwar gesund, temos que acreditar na reencarnação dann müssen wir ja an die Reinkarnation glauben. e saber que são ajustes das leis Um wissen, dass es eigentlich nur das Gesetz ist, das uns die Möglichkeit gibt, das wieder zu richten. trabalhando em favor da harmonia. Und all das zugunsten der Harmonie. Então essa doutrina tirou de nós aquele Deus vingador. So hat, dank dieser Lehre haben wir diesen Gott, der rächende Gott oder bestrafende Gott aus uns herausgenommen. Aquele velho conceito mitológico do inferno, Wo auch dieses alte mythologische Konzept der Hölle o conceito do pecado oder der Sünde, e principalmente da culpa. aber ganz besonders dieses Konzept der Schuld. O meu guia espiritual diz: Mein Geist würde sagen, no futuro sairão dos dicionários duas palavras: in der Zukunft werden aus den Wörterbüchern zwei Wörter verschwinden. culpa e pecado. Schuld und Sünde. E só haverá uma outra: Und es wird nur noch ein Wort geben. responsabilidade. Verantwortung. Eu sou responsável pelos meus atos. Ich bin für meine Handlungen und Taten verantwortlich. Se eu faço algo errado, eu sou responsável. Wenn ich etwas Falsches tue, bin ich dafür verantwortlich. Sofrerei as consequências. Ich werde auch die Konsequenzen davon tragen. Mas se eu faço algo bom, Aber wenn ich etwas eu também Gutes sou tue, responsável. dann bin ich auch verantwortlich. E receberei as suas bênçãos. Und ich werde dann davon etwas zurückbekommen. Então o Espiritismo So ist der é Spiritismus, uma ciência filosófica ist eine philosophische Wissenschaft de consequências morais mit moralischen Konsequenzen, que nos leva a um estado de religiosidade, die uns zu einem Zustand der Religiosität führt, em que o trabalho do bem, indem wir die Arbeit am Guten, que Allan Kardec denominou como caridade, der Allan Kardec nannte das also die Nächstenliebe, tem preferência. also Vorrang hat. Desejo agradecer a gentileza do convite, Ich möchte mich für diese freundliche Einladung a presença bedanken, dos amigos für die Anwesenheit unserer Freunde e principalmente o esforço da nossa tradutora. und ganz besonders für die Bemühungen meiner Übersetzerin. Ela é a minha amiga. Also ich sei sein Medium. Sem ela não posso me comunicar na Alemanha. Denn ohne sie kann ich ja eben in Deutschland oder Schweiz oder Österreich überhaupt nicht mitteilen. Peço desculpa por algum transtorno, Ich bitte also um Entschuldigung für irgendetwas, wenn irgendetwas nicht passt. mas me sinto profundamente emocionado Aber ich bin sehr gerührt por esta oportunidade ímpar. für diese außergewöhnliche Gelegenheit, die E faço wir votos que todos busquemos pelo menos conhecer Und ich wünsche mir, dass alle versuchen, wenigstens den Spiritismus kennenzulernen até mesmo para combater. und sei es, um das anzukämpfen vielleicht. E direi agora como um grande cientista inglês, Ich werde jetzt aber die Worte eines ganz bekannten, also berühmten englischen Wissenschaftlers sprechen, Alfred Russel Wallace, Alfred Russel Wallace. que disse o seguinte: Er sagte folgendes: eu era um materialista tão convicto e tão completo Ich war ein so überzeugt und so vollständig, wirklich ganz vollständiger Materialisten, que na minha inteligência não havia lugar para uma existência espiritual. dass in meinem Gewissen überhaupt kein Platz vorhanden war für ein spirituelles Leben. Mas os fatos são dominadores. Aber die Fakten, die sind sehr mächtig. Sou espírita. Ich bin Spiritist. Porque diante de fatos não existem argumentações. Denn wenn man Fakten so zeigt, gibt es keine Argumente dagegen. Vielen Dank. Muito obrigada. Also ich entschuldige mich, ja. Wofür? Stolpern am Anfang. Genial übersetzt. Bitte? Genial übersetzt. Oh, danke. I'm not fishing for compliments. Trotzdem so echt.